Hallo, meine lieben Zuschauer, meine lieben Abonnenten, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich freue mich sehr, dass ihr wieder mit dabei seid. Und heute gibt es bei mir kleine, aber feine Köstlichkeiten. Es gibt saftige Almnüsse. Wenn es mal schnell gehen muss oder wenn man so gar keine Ideen hat, was man am Wochenende backen könnte, dann kann man die schnell zubereiten und genießen. Es ist ein super einfaches Blitzrezept. Sie sind ruckzuck fertig und hier sind die Zutaten, die für dieses Rezept benötigt werden. In meiner Schüssel habe ich 100 Gramm normalen Zucker und 8 Gramm Vanillezucker. Falls ihr keinen Vanillezucker zu Hause habt, könnt ihr auch ganz gerne Vanillinzucker nehmen, aber mit Vanillezucker schmecken die am besten. Als nächstes mische ich 250 Gramm Mehl und 8 Gramm Backpulver zusammen und siebe dann diese Mischung in die Schüssel. Alle, die kein Mehlsieb zur Hand haben oder gar keins besitzen, können dann das Mehl einfach ordentlich mit einer Gabel auflockern, aber ich kann allen wirklich nur empfehlen sich eins anzuschaffen. Als nächstes mische ich dann die trockenen Zutaten gut miteinander. Jetzt füge ich noch 250 Gramm Quark, ein Esslöffel rum und drei Eier hinzu und verarbeite alle Zutaten mit einem Handmixer zu einem Teig. Alle, die kein Alkohol mögen oder dürfen oder auch wenn Kinder mit essen, können diesen natürlich auch weglassen. So sieht der Teig dann aus, er ist sehr klebrig und zäh. In einem Topf das Öl oder das Fett erhitzen, dann mit zwei Esslöffeln Bällchen ausstechen, ins Öl gleiten lassen und ausbacken. Falls ihr ein Thermometer zur Hand habt, könnt ihr dann immer wieder die äh, Temperatur prüfen. Am besten lassen sich die Almnüsse bei ungefähr 160 bis 170 Grad ausbacken. Ich mache das aber auch ohne, ich mache das auch nach Gefühl. Normalerweise drehen sich die Almnüsse auch von selbst. Hier könnt ihr das auch ganz gut sehen. Falls nicht, einfach mit einem Holzlöffel nachhelfen. Die fertigen Bällchen mit einem Schaumlöffel herausnehmen und auf Küchenpapier entfetten. Nach dem Entfetten entweder in Puderzucker wälzen oder mit Puderzucker bestäuben. Und hier könnt ihr noch mal sehen, wie wunderbar luftig und locker diese Bällchen sind. Sie sind wirklich watteweich und einfach unverschämt lecker. Ja, und das war's auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Bis dann.